Only in Switzerland. Bäh. Bäh. Heb doch das Hurentor, du bist. Ja, nee, ich erzähl, wie die reinkommt. Da ich sehe noch mal. Himmel, Sterne noch mal. Das ist der Schoss vom Kopf. Fahr nochmal. Fahr nochmal, hä? Oh no. Whoa! Holla! Spinnt die? Motherfucker. Da. Da. Machen wir es grad da. Hoffe, kommt nicht gerade das Auto. Oh, goddamn. Oh, look, perfect. Oh. Toll. Mal schauen, ob ich wieder reinkomme. Rennen zu uns, hopp! Die rennen zu uns! Achtung, Achtung! Oh! Steh los! Hau ab! Steh los! Hau ab! Steh los! Ja, das. Nein, nein. Ja. Nein, da kommt niemand.